Jo Leute, was geht ab? Herzlich willkommen zu einer neuen Runde Red Dead Online. Heute möchte ich euch zeigen, wie ihr die Möglichkeit habt, eines der großen Dampfschiffe zu steuern. Dort gibt es einen kleinen Trick bzw. Glitch, wie ihr hineinkommt und dann damit auch fahren könnt. Allein, dass es die Möglichkeit gibt, damit zu fahren, sagt mir schon, dass in naher Zukunft auf jeden Fall ein Update rauskommt, wo es noch jede Menge Schiffe geben wird. Vielleicht wird es auch irgendwann mal ein Update geben, wo wir unsere eigene Yacht haben werden, so wie in GTA Online. Und wie das Ganze funktioniert, zeige ich euch jetzt. Am besten besorgt ihr euch zuerst ein Motorboot. Dieses spawnt rund um Saint-Denis, da solltet ihr auf jeden Fall kein Problem haben, eins zu finden. Wenn ihr mal einen irgendwo rumschippern seht, einfach mal den Fahrer abknallen und dorthin begeben. Natürlich könnt ihr das Ganze auch mit einem Kanu machen, das liegt völlig an euch, worauf ihr gerade Bock habt. Habt ihr euch ein Boot besorgt, begibt ihr euch auf die Suche nach so einem Dampfschiff. Ich habe diesen Glitch nur an diesem Schiff ausprobiert, falls es auch noch an anderen Schiffen klappt, lasst es mich wissen, schreibt es mir in die Kommentare, würde mich ziemlich interessieren. Um so ein Schiff zu steuern, müsst ihr euch zuerst zur Fahrerkabine begeben. Wenn ihr jetzt versucht hineinzukommen, werdet ihr feststellen, klappt es nicht. Ihr stellt euch jetzt einfach an den Zaun und springt dort immer drüber und versucht mit Dreieck hineinzukommen. Jedes Mal wiederholen, drüber springen und Dreieck spammen, irgendwann werdet ihr feststellen, ihr teleportiert euch rein und könnt das Schiff steuern. Jetzt ist es auf jeden Fall noch wichtig zu wissen, dass euer Schiff, sobald ihr diesen verlässt, untergeht. Also, wenn ihr es einmal geschafft habt, lasst euch Zeit, cruist ein bisschen durch die Open Lobby. Ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß und ich hoffe doch, dass ich euch weiterhelfen konnte. Bis zum nächsten Mal, haut da rein, Design.